Hallo und herzlich willkommen. Heute geht es um Cara Delevingne und ihre beeindruckende Reise von frühen Alkoholerfahrungen hin zu einem nüchternen Lebensstil. Erfahrt mehr über ihre Herausforderungen und wie sie es geschafft hat, ihr Leben zu verändern. Jetzt kommt das Intro und los geht's. Yeah. Please tell me that I can't, that I won't, that I fail, that I'll never make it out. Cara Delevingne schaffte bereits in jungen Jahren den Durchbruch als Model. Mit einer Karriere in der Öffentlichkeit, die ihr durch ihre Eltern It-Girl Pandora Stevens und Herausgeber Charles Delevingne quasi in die Wiege gelegt wurde, wuchs sie in der Londoner Upper Class auf und hatte früh Kontakt mit dem Mode- und Showbusiness. Allerdings kam der frühe Ruhm nicht ohne seine Schattenseiten. 2015 sprach Delevingne erstmals über ihre Depressionen, die sie seit ihrem 15. Lebensjahr begleiten. Um ihrer Realität zu entkommen, begann sie als Teenagerin, regelmäßig zu trinken und zu feiern, wie sie in einem Interview verriet. In einem neuen Interview mit der Sunday Times öffnet sich Cara Delevingne über ihre ersten, erschreckend frühen Alkoholerfahrungen. Bereits mit 8 Jahren erlebte sie ihren ersten Rausch auf der Hochzeit ihrer Tante. Ich habe mich an diesem Tag betrunken. Ich war 8, was für ein verrücktes Alter, um sich zu betrinken. 2 Jahre später, im Alter von 10 Jahren, ergatterte sie ihren ersten Modeljob. Die Herausforderungen und der Druck des frühen Ruhms führten zu weiterem Missbrauch von Drogen und Alkohol. Ich dachte immer, dass Drogen und Alkohol mir beim Verarbeiten helfen. Aber das haben sie nicht, sie haben mich traurig und super depressiv gemacht, reflektiert Delevingne heute. Seit 2022 ist Delevingne trocken und hat ihren Lebensstil radikal verändert. Ich habe das Gefühl, dass ich meine Kraft zurückhabe und nicht von anderen Dingen kontrolliert werde. Ein entscheidender Wendepunkt war die Veröffentlichung unvorteilhafter Paparazzi-Bilder nach dem Burning Man Festival 2022, die sie dazu brachten, ihre Beziehung zu Drogen und Alkohol zu überdenken. Delevingne hat nun kein Problem damit, wenn Menschen um sie herum auf Partys Alkohol trinken. Das Glastonbury Festival in England erlebte sie zuletzt komplett nüchtern. Es roch schlecht, meine Füße taten weh und ich blieb nicht so lange auf, aber es machte genauso viel Spaß. Ich möchte nie, dass sich mein Leben auf diese Weise ändert. Selbst große Rückschläge meistert Cara Delevingne inzwischen ohne Alkohol. Als im März ihr Anwesen in Los Angeles durch einen Brand zerstört wurde, konnte sie dem Alkohol widerstehen. Es ist scheiße, aber alle sind in Sicherheit. Und wenn ich nicht nüchtern gewesen wäre, würde ich immer noch darüber nachdenken. Vor ein paar Jahren hätte sie noch auf alte Bewältigungsmechanismen zurückgegriffen. Doch heute zeigt sie Stärke und Entschlossenheit. Und jetzt gib mir mein Futter oder ich besuche dich um 3 Uhr nachts und schaue dich böse an. Und lass mir ein Abo da.